SRF Audio. SRF 3 Fokus mit der Katrin Hönecker. Mein Gast ist Christiane Trapp, eine Kriminologin, die tief in die menschlichen Abgründe schaut und noch ein bisschen tiefer kann singen als Heavy-Metal-Growlerin. Sie ist Kriminologin und Leiterin der Cold Case Task Force bei der Polizei Basel-Landschaft. Das heisst, sie will ungelöste Fälle klären, um jeden Preis. Und sie ist eine der ganz wenigen Frauen in der Schweiz, die diesen Job machen. Privat ist sie Metal-Musikerin und Künstlerin und steht mit geballter Energie und Lebenslust auf der Bühne. Wie bringt sie das alles zusammen? Und wieso sind wir so fasziniert von True Crime? Und gibt es so etwas wie das Böse? Und wie schafft man es dann, als Gute im Mensch zu glauben? Über all das will ich heute mit ihr reden. Schön bist du heute da, Christiane Trapp. Herzlich willkommen. Ja, danke vielmals, ich darf da sein. Ich habe mich gefreut. Wenn man den Horror der Welt so nah im Alltag erlebt wie du, wieso schaut man freiwillig jede Woche True Crime? Oder Tatort ist bei dir wirklich so auf dem Sonntagabendplan, oder? Ja, das ist es so. Aber das ist... ich habe dort nicht mehr die berufliche Brille an. Also manchmal schon, dann schaue ich und denke, oh nein, wie kann man nur... Oder nein, das läuft gar nicht so ab in Realität. Ich muss manchmal auch recht lachen. Aber so zur Zerstreuung gibt es noch gern. Auch wenn ich meistens schon relativ gleich weiss, wie es ausgeht. Aber so zum Glätten und Putzen und so im Hintergrund noch so ein Krimi ist eigentlich gar keine schlechte Idee. Das ist noch spannend, was du sagst. Also du weisst schon von Anfang an, wer der Täter oder die Täterin ist. Ja, meistens relativ gleich. Es kommt ein bisschen darauf an, welches Krimi-Format das ist. Es sind natürlich auch solche, die sehr gut gemacht sind. Aber gerade vor allem so die amerikanischen Serien, das ist recht einfach gestrickt. Das ist nicht sehr anspruchsvoll, um darauf zu kommen, wer es ist. True Detective, Tatort, Derek, es wimmelt ja wirklich von so Serien. Irgendetwas spricht das an. Und mich nimmt es schon ein Wunder. Also, wie schaut man das aus Sicht von einer Kriminologin? Was sind denn so die häufigsten Fehler, wo du jetzt gerade sagst, da muss ich manchmal auch lachen? Oder da weiss ich so, ja, okay. Ja, also das erste ist mal Spurenschutz ist für die ein Fremdwort. Wenn ich denke, wir an den Tatort gehen, wie wir müssen aufpassen, dass wir keine Spuren kontaminieren, keine Spuren kaputt machen. Aha. Das ist relativ krass, wie die dort mit dem Material umgehen. Das andere ist, wir sind natürlich an die Strafprozessordnung gebunden, an das Polizeigesetz gebunden, an Datenschutz gebunden. Wir haben Persönlichkeitsrecht auch zu wahren. Und wenn man dann schaut, irgendwie kommt irgendein Maschinenli und dann gibt es ein Match und dann hat man noch die ganzen Krankenkassen, Unterlagen und alles, was persönliche Daten sind. Das wäre bei uns Gott sei Dank nicht möglich. Weil es einfach undenkbar wäre, oder? Punkto Datenschutz. Ja, und auch von Gesetzes wegen. Also ich finde, gleisige Bürger braucht man in diesem Sinn nicht. Aber das, weißt du, Menschen sich so gerne und viel True Crime reinziehen, ich habe mich auch gefragt, was macht das eigentlich mit uns? Mir ist es wie, ich kann das nicht. Also mir ist es wie ein Abgrund zu tief reingeschaut. Da kann ich nachher nicht mehr schlafen. Mord, Tod, Gewalt, was macht das mit unserer Seele, unserem Hirn? Hast du dir das schon mal überlegt? Ja, das habe ich mir natürlich schon überlegt. Wieso jetzt True Crime, vor allem so von XY und so. Was macht das aus? Will ich das überhaupt? Will ich in solche Formate gehen? Und ich denke so, es hat verschiedene Komponenten. Das eine ist mal, wir Menschen sind alle irgendwie so ein bisschen süchtig nach Nervenkitzel. Mhm. Und das ist etwas, wo wir wie maximale Angst haben und einfach hoffen, dass es uns wie nie tangiert, oder? Also unser Hirn unterscheidet eigentlich nicht wirklich, ob jetzt das ein echtes Verbrechen ist, das wir erleben oder ob wir das im Fernsehen sehen. Also wir haben den gleichen Adrenalinausstoss eigentlich. Und nachher, wir sind ja in einer sicheren Position, wir sind daheim, es passiert uns nichts, das wissen wir. Also können das eigentlich voll uns wirken. Nachher irgendwann später kommt dann so der Dopamin-Serotonin-Ausstoss, der dann relativ lang anhebt und mit Glückshormonen eigentlich an uns ist nichts passiert. Der ist gefasst im Film. Mhm. Und ich denke, man kann so auch so etwas ausleben, was man eben sonst nicht kann. Und das andere ist das, viele Leute haben Verbrechensfurcht. Jetzt ist die Wahrscheinlichkeit, dass wir Opfer von einem Tötungsdelikt werden, in der Schweiz relativ klein. Aber viele haben das Gefühl, wenn ich das schaue, dann kann ich mich wie schützen davor, dass mir das passiert. Ich kann selber Erfahrung sammeln, ohne dass ich es machen muss.
Und das Dritte ist, ich denke, dass man einfach auch, es fasziniert, ein bisschen Rätsel lösen, so ein bisschen Hobbydetektiv sein, mitröteln. Wer ist es jetzt gewesen? Was passiert jetzt als nächstes? Ohne Verantwortung müssen zahlen dafür. Und das ist natürlich ein riesen Unterschied zu meinem Alltag, wo ich voll die Verantwortung muss übernehmen muss. Ich will nachher gerade darüber reden, was es mit dir macht. Aber ein Punkt, den du jetzt gesagt hast, das ist noch spannend, das habe ich auch gelesen im Wissenschaftsmagazin Psychologie heute. Da habe ich gelesen, dass die Zielgruppe, also meistens Frauen, das Genre True Crime und eben so Tatort-Serien nutzen, um potenzielle Gefahren, wie zu verstehen und sich vorbereitet zu fühlen. Also eine Art wie ein Schutztraining für die Welt. Das ist irgendwie crazy. Ja, es funktioniert natürlich einfach auch nicht. Und wie gesagt, dass wir Opfer werden von einem Tötungsdelikt, das ist so in der Schweiz so eine kleine Wahrscheinlichkeit. Ich denke, es ist eher mehr als ein bisschen die Spannung, die man hat. Eben das zu schauen und mal zu sehen, was es sonst noch gibt. Und eben manchmal ist das Negative zu sehen, damit man vielleicht auch das Böse im Alltag, das Gute im Alltag wieder mehr schätzt. Was macht es mit dir, wenn du täglich mit eben, Mord, Tod, Gewalt zu tun hast? Also du hast mir einmal gesagt, im Vorgespräch, der Geruch vom Tod zum Beispiel, den wird man wie nicht los. Wie meinst du das? Also wenn man das mal geschmeckt hat, wie ein Toter schmeckt, dann schmeckt man das immer wieder. Also den Geruch vergisst man nicht. Und das ist klar, warum. Das ist natürlich überlebenswichtig, schon bei unseren Vorfahren, dass wir einfach wissen, Achtung, gefährlich. Und was es mit mir macht, also wenn ich am Arbeiten bin, bin ich voll fokussiert auf meinen Job. Da sind nicht grosse Gefühle rum, da bin ich am Denken, am Analysieren. Es gibt zum Teil auch Tage, wo ich auf meine Modelle rechne, was recht langweilig ist halt, wo ich nur im Büro bin, wo ich mich wirklich voll auf das Wissenschaftliche konzentrieren muss. Und Emotionen haben dort irgendwie wie nicht Platz. Ich bin einfach in meiner Welt inne und Gefühle sind dort wie nicht vorhanden. Über den Teil, wo dann die Emotionen dürfen und können sein, nämlich bei deiner Kunst, über die Musik, das will ich später reden. Wieso sind wir eigentlich per Du? Wir haben uns kennengelernt bei einer Einstein-Sendung über die Cold Cases. Du bist eben Cold Case-Spezialistin, also Spezialistin für ungeklärte Fälle. Wir haben zusammen einen Fall angeschaut von einer Sexworkerin, die vor fast 20 Jahren ermordet worden ist. Der ist bis heute nicht geklärt. Und du gehst nicht auf. Und das war für mich recht eindrücklich gewesen, irgendwie deine Hartnäckigkeit zu spüren, aber wirklich auch, dass es wie ich habe das Gefühl, ein Herzensanliegen ist, den Fall zu klären. Auch wenn der für viele vielleicht schon längstens vergessen ist. Wieso ist dir das so wichtig? Es geht um einen toten Menschen. Und klar, wir haben die Schweiz Verjährung für Tötungsdelikte, für Mord. Aber mir dunkt, bis die Verjährung eingetreten ist, haben wir einerseits einen gesetzlichen Auftrag, um die Fälle zu klären. Und auch wenn es lang her ist, man den Fall vielleicht auch nicht klären kann. Für mich ist es wichtig, dass ich alles gemacht habe, was man nur machen kann, damit wir den Täter noch finden. Und meine beiden Cold Case-Ermittler, die denken genau gleich. Also wir sind ein sehr eingeschworenes Team dort durch. Und es geht, einerseits ist wichtig, dass auch für die Angehörigen von dem Opfer, dass die auch wissen, man nimmt das nicht einfach so hin. Man kann das einfach nicht ungesühnt lassen. Also sie haben das Recht darauf, dass die Polizei alles macht, was zumutbar ist, möglich ist im gesetzlichen Rahmen, damit wir das klären. Und andererseits, wenn man den Täter anschaut, ich weiss ja nicht, was der seither noch alles gemacht hat, was der noch im Sinn hat. Ich weiss nicht, ob er noch lebt. Aber da haben wir natürlich auch einen Schutzauftrag, Schutz vor der Gesellschaft, vor solchen Menschen, die einfach gefährlich sind. Und darum, mir denke, das kann nicht sein, dass man einfach, auch wenn das eine Sexworkerin war, dass man den Fall nicht gleich behandelt wie bei anderen Menschen. Es hat jeder seine Berechtigung und es hat jedes Anrecht darauf, dass man wirklich alles gibt. Und das ist meine Ethik, meine persönliche Ethik, die ich immer hatte. In diesen Fällen ich gebe immer alles, weil sonst wäre ich, glaube ich, am falschen Ort, wenn ich aufgeben würde, wenn es schwierig wird. Mhm. Und wenn du sagst, ich gebe alles, dann heisst das wirklich auch, du probierst dich wie komplett in diesen Fall hineinzudenken. Also ich bin mit dir ein Stück durch Basel gefahren, mit dem Auto auf dem Weg an den damaligen Tatort. Und du hast mir gesagt, schau, ich glaube, der Täter ist da durchgefallen. Und da hat er vielleicht das. Also für mich ist das
recht eindrücklich gewesen. Du probierst dich in den Kopf von jemand anderem hineinzudenken. Wie funktioniert das? Das wirkt vielleicht so, aber ich kann mich nicht in so kranke Hirne hineindenken. Das geht gar nicht, weil meine Gedanken sind andere, meine Struktur ist eine andere. Was ich mache, ich probiere das Verhalten von diesen Tätern zu analysieren. Ich probiere ihre Entscheidungen herauszufinden. Wieso haben sie sich so entschieden und nicht anders? Was heisst das? Was heisst das für die Persönlichkeit von so einem Täter, für das, was nachher kommt? Und dort ist mein Fokus eigentlich drauf. Weil, wie gesagt, so kranke Welten, das können wir als psychisch gesunde Menschen nicht nachvollziehen. Also das ist so ein bisschen, ich sage, das ist doch ein Filmklischee. Der Fallanalytiker, der da dort geht, ganz allein in die Gedanken versunken ist und dann quasi auf die Lösung kommt, so ist es eigentlich nicht. Es ist recht eine technische Sache. So wie wir hier vorgehen nach unserem System. Aber, dass du wiederkehrend an einen Tatort kommst und dir überlegst, wie könnte, dass man sich total drin hineinschickt. Ja, das ist schon so. Das ist schon so. Das ist schon so. Nach der Sendung sind interessanterweise Dutzende Hinweise eingegangen nach der SRF Einstein-Sendung über den Cold Case. Und du hast mir dann gesagt, hey, es ist sogar möglich, dass sich der Täter selber meldet. Das hat irgendwie mich noch auch ein bisschen komisch gedacht, weil ich denke, wer soll sich jetzt da melden? Aber du hast das sogar in die Kamera gesagt, hey, und vielleicht will ja sogar der Täter sich melden. Wir sind da. Wieso der Appell? Gibt es das tatsächlich, dass sich Leute freiwillig irgendwann melden bei euch? Das kann durchaus sein, wenn jemand das so manches Jahr mit sich herumschleppt. Vielleicht irgendwann den Entscheid getroffen hat, die Frau umzubringen, wahnsinnig Mühe hat mit dem und findet, jetzt will er doch aufräumen. Einfach für sein Gewissen auch zu erleichtern und einen reinen Tisch zu machen. Oder vielleicht auch, weil sich soziale Abhängigkeiten gelöst haben, die dann bei diesem Tötungsdelikt noch bestanden haben, wo jetzt weggefallen sind. Oder einfach auch eine neue Ausrichtung vom Leben, wo man sagt, jetzt wäre es doch nötig. Leider hat sich der Täter bis jetzt nicht gemeldet, aber er darf das gerne noch mal machen. Ich sage es noch mal. Polizei Basel-Land oder jede Polizeistelle nimmt sehr gerne Hinweise zu diesem Tötungsdelikt entgegen. Hat es denn das schon mal gegeben, dass ein Täter sich gemeldet hat auf irgendeinen Appell in den Medien? Das gibt es durchaus. Also ich weiss jetzt vor allem von Fällen vom Ausland, wo Täter zum Teil richtig mit den Medien spielen, was in den Medien Bekennerbriefe schicken. Sagen wir Zodiac-Mörder in Amerika, also als Beispiel, das recht über die Presse auch funktioniert hat. Das kommt immer so ein bisschen darauf an. Es ist ja, je nach Einzelfall halt. Aber ich will einfach nichts unversucht lassen, damit wir vielleicht den Fall doch noch klären können. Wenn ich sage, der Täter, es sind ja tatsächlich häufig Männer. Wieso sind die Zahlen rund um Gewalt so eindeutig männlich dominiert? Was glaubst du? Ich denke, dass Frauen vielleicht ihre Aggressionen, ihre Gewaltfantasien anders ausleben. Ich denke, Frauen werden eher ruhig, werden eher introvertiert, werden vielleicht eher autoaggressiv, also gegen sich selber aggressiv oder vielleicht im geschützten Rahmen in der Familie, während es bei Männern mehr im Externen stattfindet. Dieser Trend wandelt sich aber langsam. Also da geht man so von einem alten Modell aus. Wir haben immer noch vorwiegend männliche Täter. Also wenn ich Täter sage, dann bitte, es ist genderneutral gemeint. Das ist einfach eine Gewohnheit noch von mir. Okay. Aber wir haben hier schon einen Wandel in der Szene. Aber die Zahlen sind ja doch noch recht eindrücklich. Also die Gewaltstatistik, 70% der gemeldeten Opfer von häuslicher Gewalt in der Schweiz sind Frauen und Mädchen. Jede 5. Frau erlebt mindestens in ihrem Leben einmal körperliche oder sexuelle Gewalt in einer Partnerschaft. Alle 2 Wochen wird in der Schweiz eine Frau von ihrem Ex oder Partner ermordet. Gewalt an Kind, horribel. 50% von allen Kindern schon mal Gewalt, physisch oder psychisch daheim erlebt in der Schweiz. Wenn ich die Zahlen sehe, dann finde ich es immer wieder unfassbar. Und ich meine, du hast als Kinderanwältin und auch als Opferhilfeanwältin geschafft vor 20 Jahren. Was glaubst du, was hast du über deine Arbeit gelernt, über unsere Gesellschaft? Wie schaust du auf die Gesellschaft, wenn du das alles kennst, von Grund auf?
Also was ich einfach beobachte, vor allem in den letzten Jahren, dass man immer so ein bisschen mehr ein Laissez-faire hat. Ein Laissez-faire gegenüber den Mitmenschen, es nicht Verantwortung übernehmen, also sich selber extrem in den Fokus stellen, vor allem seit Corona, denke ich mir, ich ist fast die Devise von vielen Leuten, den Respekt gegenüber den anderen verlieren und die allgemeine Unzufriedenheit, statt über sich selber nachdenken, externalisieren, das heisst, andere sind die Schuld, sind immer andere die Schuld. Und das ist eine Tendenz, die ganz, ganz schädlich ist. Und ich hoffe sehr, dass man da irgendwie wieder so eine Rückkehr findet zu den effektiven Werten. Die Weltpolitik spielt verrückt. Die Situation in der Welt ist verrückt, macht vielen Leuten Angst. Wie gehen sie mit dieser Angst um? Wie gehen sie mit Unsicherheit um, auch wirtschaftlichem Druck? Wo haben sie ein Ventil? Häufig halt auch zusammen mit Alkohol. Aber das heisst, du siehst im Prinzip wie den Horror in der Welt als Spiegel für das, oder umgekehrt, das, was die den 4 Wänden passiert, so ein bisschen im Dunkeln, oder verschlossen, dass da häufig ein Konix hat von dem, was irgendwie draussen als Druck oder als einfach schwierige Realität herum ist. Ich denke schon, also schwierige Realität ist sicher ein wesentlicher Aspekt, aber nicht nur. Es gibt halt einfach Leute, die von ihrem Charakter her, von ihrem Umfeld her, von ihrer Erziehung her ein verschobenes Wertesystem oder gar kein Wertesystem mitbekommen haben und das dann halt einfach so ausleben. Und bei den Opfern hat man natürlich dann häufig auch, wir sagen dem Täter-Opfer-Ambivalenz. Also gerade früher noch mit dem klassischen Familienmodell. Der Vater ist der Versorger der Kinder, der bringt das Geld heim. Wenn ich den Anzeigen verliert den Job, dann kommt er Freiheitsstrafe über, ist weg. Von was lebe ich denn noch? Von was leben meine Kinder? Ich bin ja verloren dann. Ja, eigentlich war es so nicht so schlimm gewesen. Und nachher der Nächste, ich bin ja eigentlich vielleicht auch selber die Schuld, dass ich ihn provoziert habe. Und das gibt eine ganz komische, verschobene Wahrnehmung, die natürlich weitere Übergriffigkeiten Tür und Tor öffnet. Wie kann man sich vor Gewalt schützen? Du hast mir auf dem Dreh einen bemerkenswerten Satz gesagt, nämlich, eigentlich musst du keine Angst haben vor Leuten, die du nicht kennst, also von fremden Personen, sondern von denen, die du kennst. Ja, das ist es so leider, weil eben die Gewalterfahrungen häufig im Nahbereich stattfinden. Also der grosse Unbekannte, wie jemand in der Unterführung jetzt abbesselt und vergewaltigt oder so. Das gibt's, aber wenn man schaut, statistisch die Wahrscheinlichkeit ist so viel kleiner, als dass das von Bekannten passiert. Vielleicht eben auch gerade darum, weil die Täter sich bei Bekannten sicherer fühlen, wohler fühlen, das meistens eine Vorgeschichte hat, Interaktionen vorher schon stattgefunden haben, wo jemand einfach auch schutzlos ist, also natürlich auch geeignet ist als Opfer. Bei einer fremden Person weiss man nicht, wer das man dort gerotet. Es ist aber in den letzten Jahren zunehmend so ein bisschen Tendenz, dass gerade bei den Tötungsdelikten, dass man das nicht nur im Nahbereich hat, sondern dass es eben einfach auch so allgemeiner Frustrationsabbau ist, wo man nicht jetzt eben eine Beziehung hat, die aus dem Ruder gelaufen ist. Das ist verrückt. Und da auch Frustrationsabbau. Ja. Und ich frage mich, ja gut, die Frustration hat es aber wahrscheinlich auch vor 20 oder 30 Jahren gegeben. Also was ist das für ein Kipppunkt in unserer Gesellschaft? Oder eben, also du hast vor Corona genannt. Ja. Ich denke, vor allem für mich ein wichtiger Faktor ist, dass eben das Laissez-faire, der Egoismus, der nicht korrigiert wird. Und das fängt einfach von mir schon im Kleinen an. Dass irgendwie so der mangelnde Respekt von den Mitmenschen, das Grenzen nicht respektieren, gewisse Übergriffigkeiten, wo man so, es fängt fein an. Ich denke, gerade im Bereich häusliche Gewalt. Fängt das sehr subtil an und eskaliert irgendwann. Und wenn man dort nicht Grenzen setzen kann, nicht die Stärke hat, halt auch zu sagen, hey, nein, so nicht. Dann ist Chaos Tür und Tor geöffnet. Wie machst du andere Menschen in deinem Umfeld aufmerksam oder in deinem Alltag, wenn du merkst, da gibt es keinen Respekt oder das ist übergriffig? Ich ertappe mich manchmal dabei, dass ich immer zu nett bin und relativ spät etwas sage. Es kommt ein bisschen darauf ab, ob es mir wichtig ist oder nicht. Also wenn es an der Mikrokasse jemand übergriffig ist, dann bin ich da relativ entspannt.
Wenn es jemand in meinem Nahbereich ist, dann bin ich sehr, sehr, sehr konsequent. Und das führt bis zu Beziehungsabbrüchen, wenn man mich nicht respektiert. Weil ich sage es dir anständig, probiere ein Gespräch zu suchen, zu sagen, wie fühle ich mich dabei, wie wirkt das auf mich, was mein Gegenüber gemacht hat. Und wenn das nicht funktioniert, dann tut es mir leid. Das kann ich nicht haben. Weil das ist für mich nicht mehr ehrlich. Und Ehrlichkeit tut halt manchmal weh. Wie ist denn deine Position? Also eben, du bist eine der wenigen Frauen in diesem Job überhaupt, als Cold Case-Spezialistin. Du bist Kriminologin. Was hat das für einen Vorteil, eine weibliche Ermittlerin zu sein? Was hat die weibliche Perspektive oder Intuition? Gibt das Vorteile oder ist es für dich eigentlich ist genau gleich? Ich denke, das spielt nicht so eine Rolle. Weil ich komme ja nicht als Frau dorthin. Ich komme ja als Fachperson dorthin. Und ich bin nicht so, sagen, ich kehre nicht so die weibliche Seite aus. Ich bin einfach, wenn ich bin. Ich bin sehr, sehr authentisch. Und ich denke, ob jetzt Mann oder Frau, wichtiger ist, dass man authentisch ist, dass man ehrlich überkommt. Und das ist viel wichtiger als das Geschlecht. Man muss niemandem eine Rolle vorspielen. Und dann kommt es nicht gut. Ich würde gerne den ersten Song hören von deinem Soundtrack of My Life, von Christian Trapp. Du hast den Song «Fragile» mitgebracht vom Sting. Warum ist dir der wichtig? Das ist ein Song, der mich seit einigen Jahren begleitet. Und für mich ist es so ein bisschen der Aspekt, das Empfindlichsein, das Zerbrechlichsein, das haben wir alle. Das haben wir alle in uns. Und es ist einerseits mal gegen aussen, dass man immer daran denkt, auch gerade bei unseren Beschuldigten, das ist immer eine Vorgeschichte. Die sind nicht so geboren worden. Da ist irgendetwas passiert. Die haben vielleicht auch Narben auf ihrer Seele, die sich auswirken. Und die probieren immer, möglichst nicht Narben zu verursachen. Manchmal muss ich Narben verursachen, um noch Schlimmeres zu verhindern. Das ist dann so ein bisschen, einfach so eine Ambivalenz. Aber ich stelle mir das immer so ein bisschen vor wie ein Baum, wo man halt vielleicht einen Ast abschneiden muss. Und ist das nicht so schön, dafür entwickelt dann nachher eine ganz wunderschöne Krone, weil die Kraft auf eine andere Seite geht. Und das ist so ein bisschen mein Bild, das ich immer habe. Ich probiere eben respektvoll mit meinen Mitmenschen umzugehen, sei das beruflich oder privat. Und möglichst nicht Narben zu verursachen, wenn es nicht sein muss. Also möglichst konstruktiv, positiv mit Menschen umzugehen und niemand fertig zu machen. Und die andere Seite ist natürlich die, ich habe natürlich auch in meinem Leben Arbeit davon getragen und einige ganz heftige. Aber wie gesagt, auch dort ist letztendlich etwas Positives daraus geworden. Aber man muss immer daran denken. Oh, was lernt man daraus? Es ist immer ein Lehrprozess, das Leben. Was macht man daraus? Wie grenzt man sich vielleicht mehr ab? Und vielleicht lernt eben Situationen anders zu handeln, als man das noch vor ein paar Jahren gemacht hätte. Und eben Menschen sind halt einfach zerbrechlich. Wir alle. Und das muss man respektieren. Blood will flow, flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away. Something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument. But nothing comes from violence, and nothing ever could. For all of us born beneath an angry star, lest we forget how fragile we are. From a star, like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are.
Der Song läuft 1 bis 2 Mal in der Woche. Der Christian Trapp daheim. Fragile Sting. Das ist der Fokus mit einer Frau und einer spannenden Vita. Kriminologin, Spezialistin für ungelöste Fälle. Du bist aber auch Verhaltens- und Fallanalytikerin, Forscherin. Bist auch schon in einem Sonderdienst für gemeingefährliche Straftäter gewesen. Und du möchtest dein Privatleben schützen und auch privat behalten. Über dein Leben mit deiner Familie haben wir abgemacht, reden wir nicht zu detailliert, aus Gründen. Du hast gelernt, das zu schützen, auch weil man dich mit dem Tod bedroht hat. Du hast einen Geiselnahmen erlebt. Wie gefährlich, würdest du sagen, ist dein Job? Es ist im Moment nicht wirklich so gefährlich. Das ist... Man kann mit umgehen. Es ist, früher bin ich viel exponierter gewesen, aber seit ich jetzt bei der Polizei Basel-Land bin, ist es nicht wirklich so gefährlich. Aber nichtsdestotrotz, es gibt natürlich Menschen, die mir aufgrund von meiner beruflichen Tätigkeit nicht wirklich gut sind. Wie stellst du dich vor, wenn du an Anlässen bist, Aperos, privat? Stellst du dich vor als die du bist? Oder behaltest du das manchmal auch für dich, weil du nicht willst, stundenlange Diskussionen? Ja, also im Ausgang sage ich, ja, wir sind Fußpflegerin. Nur damit niemand irgendetwas fragt oder irgendein Psychoproblem auf den Tisch bringt oder so. Ja. Die mich kennen, die wissen natürlich, was ich mache, aber die wissen auch, dass ich im Privatleben einfach ganz anders bin. Und sonst bist du Fußpflegerin. Sonst bin ich Fußpflegerin. Also, meine Legende. Und die hat sich bis jetzt sehr gut bewährt. Da fragt niemand mehr etwas. Du bist Mutter von 3 Kindern. Und das ist wirklich so. Deine 3 Kinder, wie gehen die mit deinem Job um? Also, ich nehme an, weißt, die haben ja auch mitbekommen, dass du 17 bis 24 Stunden Tage zum Teil hast. Einfach richtig krasse Schichten gemacht in deinem Leben. Wie gehen die mit deinem Job um? Oder sind sie vielleicht umgegangen in den letzten paar Jahrzehnten? Also meine Kinder sind inzwischen alle erwachsen, haben alle ihren sehr guten Weg gemacht, bin riesig stolz auf sie. Mein Beruf ist natürlich daheim nie so ein Thema. Es ist schon alles so klein, aber ich wollte meine Kinder auch schützen. Und ich habe ihnen nie erzählt, dürfte ich auch nicht, ja, Amtsgeheimnisse, Schweigepflichten. Ich habe ihnen nie so erzählt, was. Ich habe gesagt, schau, es ist etwas Schlimmes passiert und darum komme ich jetzt einfach ganz spät heim. Aber für euch ist gesorgt. Das war immer organisiert. Und natürlich meine Doktorarbeit, die habe ich meinen Kindern gewidmet. Dort hat es natürlich auch Fallbeispiele drin. Es hat Leichenbildchen drin. Das haben sie natürlich dann schon angeschaut und haben es aber sehr spannend gefunden. Aber das waren sie natürlich erwachsen. Die Dissertation, die du gerade angesprochen hast, die habe ich auch gelesen. Das ist über Inszenierung von Tötungsdelikten. Und du hast sie deinen Kindern gewidmet mit dem Wort «Ihr habt mich stets als Gute im Mensch glauben lassen». Das ist ein wahnsinnig schöner Satz. Meine Kinder waren sehr lebende Kinder, aber eben sehr, sehr gute Kinder, auch sehr vielfältig interessiert. Und so, sagen sie, haben gute Werte mitbekommen, sie haben die auch gelebt. Es ist irgendwie, es ist nicht böse gewesen. Klar, wir haben Diskussionen gehabt, weil das einfach ganz normal ist. Grenzen müssen setzen, weil das Ganze auch normal ist. Aber wir haben einen wahnsinnigen Zusammenhalt gehabt, immer. Und ich gewusst, wenn ich heimkomme, dort ist meine Welt, dort ist meine Familie, dort ist nichts Böses. Dort komme ich sehr zur Ruhe. Das Böse kann ich draussen lassen. Und darum ist es ganz klar, dass sie ihnen all die Doktorarbeit gewidmet haben, weil sie haben dort während dieser Zeit, wenn ich Forschung gemacht habe, nebst dem Arbeiten, haben sie auf recht viel verzichten von mir. Du hast ja das Amtsschutzgeheimnis erwähnt. Eben, du erlebst schon extrem viele Grenzerfahrungen und kannst die gar nicht teilen mit jemandem. Wie sind Beziehungen möglich? Oder wie ist die Kommunikation mit nächsten Leuten, wenn du wie gar nicht ganz kannst, quasi auftun, das Herz ausschütten? Ja, keine Juristin im Freundeskreis, vielleicht darum. Sondern aus total anderen Berufsgruppen und so. Und irgendwie, es war gar nicht das Thema, dass über solche Sachen nicht reden. Es ist einfach, ich bin dort und mit ganz anderen Facetten, wo eben sei das Musik machen oder sonst Künstlerische oder so, oder auch die lustige soziale Seite. Das ist nie ein Thema. Das ist einfach das Thema, hast du ausdrücken, sage ich, ja. Oder bist du in diesem Fall drin, sage ich, ich darf nicht darüber reden, dann wird das voll respektiert.
Also es ist nie irgendwie jetzt ein Problem. Und mit Freunden rede ich sowieso nicht über solche Sachen. Du bist geboren in Solothurn, am 10. August 1965. Und ich glaube, du hast ganz früh gelernt in deiner Kindheit, auf dich gestellt zu sein. Dein Vater ist nämlich sehr früh verstorben. Was hat das mit dir gemacht? Wie hat dich das geprägt? Ja, dann bin ich 3,5-jährig, als mein Vater von einem Tag auf den anderen verstorben ist. Und dort habe ich eigentlich, mein Nestchen verloren. Ich konnte das nicht verstehen als Kind, warum es jetzt der Vater nicht mehr ist. Warum als Mutter nicht mehr so ist, wie sie mal war, weil sie halt einfach wahnsinnig traurig war und mit dem Leben musste zu Schlag kommen. Es hat mich insofern geprägt, dass ich angefangen mehr beobachten, dass ich mehr probieren zu verstehen, was geht ab. Also für eine paraverbalen Ebene halt. Mit 3,5-Jährigen ist das noch schwierig. Und das Geheimnis Tod, das Geheimnis Sterben, was ist passiert? Wie sieht das aus, wenn jemand so eine Embolie im Herz hat, wie mein Vater hat? Das hat natürlich mein naturwissenschaftliches Interesse extremst geweckt. Also du hast wie verstehen, wieso ist mein Papi gestorben? Ich wollte einfach sehen, wie das aussieht. Also da ist ja sofort die wissenschaftliche Neugier gekommen. Darum habe ich auch ein Jahr in Rechtsmedizin geschafft und habe mir das von innen angeschaut, wie das genau aussieht, wie Menschen funktionieren. Ich finde Menschen sehr, sehr spannend. Und ich habe natürlich auch als kleines Kind erlebt, dass Leute anders mit mir umgegangen sind als vorher, bevor das passiert ist. Und das konnte ich irgendwie auch nicht verstehen, weil ich bin ja geblieben. Und hatte einfach irgendwie das Verhalten von Menschen hat mich ja interessieren. Und das ist irgendwie geblieben. Irgendwie das Beobachten von Leuten, von Reaktionen, von Interaktionen, das Verstehen, warum ist jetzt das so und nicht anders. Ich konnte nicht all die Fragen lösen, bis heute nicht. Aber trotzdem, es ist immer noch spannend. Und ich finde den Menschen etwas am Spannendsten, was es gibt. Ja, sehr gerne Menschen und wie gesagt, ich habe meinen Traumberuf gefunden bei der Polizei Basel-Landschaft. Treiben dich die Fragen um? Sind die noch zu klären? Oder kreisen die? Oder sind die wie, hey, mit denen habe ich mich angefreundet, dass sie einfach da sind? Ich denke mehr, die Muster, die Schemen haben mich geprägt. Die Fragen kommen ab und zu wieder führen. Ganz klar, wenn jetzt eben meine Generation, jetzt halt Eltern von Kollegen gestorben sind, und ins Auto kommen, sie schwer krank sind, wo manchmal schon sagt, wie wäre es jetzt gewesen, wenn es bei mir anders gelaufen wäre, wie wäre ich heute? Aber eben das Wenn und Wäre, das ist nicht zielführend. Das sind irgendwie so kurze Gedanken oder so. Und ich weiss, ich kann dort nicht alles je verstehen, mit dem muss ich leben. Aber es ist keine Belastung. Es ist mehr so eine gesunde Neugier halt an meiner Geschichte, an meinen Wurzeln, wo mich halt ab und zu wieder einholt. Aber wie gesagt, nicht negativ, gar nicht. Was für schöne Momente magst du dich erinnern von dem Aufwachsen im Solothurnischen? Wie war das? Ja, also in dem Quartier, wo ich aufgewachsen bin, das waren vor allem Buben dort. Wir haben auf der Quartierstrasse Landhockey gespielt, ganz vergiftet. Das war sehr, sehr gut. Das ist dann bei mir gleich schon mal das Thema Rösser gekommen, Reiten. Ja, praktisch jede freie Minute im Roststall und mit Ross verbracht. Das war wahnsinnig schön gefunden. Ich habe dann schon sehr gleich angefangen Musik machen. Meine Großmutter hat mir, als ich 9 war, das Klavier überraschend einfach geschenkt. Wow. Und ich komme heim von der Schule und das Klavier steht dort bei meinem Kinderzimmer. Also mit dem Wunsch, spiel den mal an der schönen blauen Donau für mich. Und das war natürlich klar, dass ich diesen Wunsch erfüllen und Klavier geübt habe wie eine Wahnsinnige. Und gemerkt habe, es ist sehr ein gutes Ventil. Musik, das ist meins. Sport, das Reiten. Ich bin dann auch in dieser Zeit sehr, sehr viel immer springen, jene Läufe gemacht. Sport, Körper und Musik für einfach die Ferien für meine Seele. Oder auch, wenn ich Gefühle ausdrücken und so. Und meine Umgebung hat dann auch gelitten, weil ich stundenlang einfach geübt habe. Zum Teil noch früher in die Schule, wie ich dort üben konnte. Und ich hatte ein wahnsinniges Glück gehabt, dass ich den genialsten Klavierlehrer, den ich mir wünschen konnte, bekommen habe. Der Werner Giger, das ist der vom Titanic-Orchester, der leider nicht mehr lebt. Und das war einfach der Hammer, der Unterricht bei ihm. Auch wenn ich manchmal nicht einmal gesagt habe, komm, wir improvisieren, oder jetzt willst du ein bisschen hören. Ich glaube, du brauchst ein bisschen Ruhe. Und
Und ich bin zum Teil 2, 3, 4 Mal pro Woche zu ihm einfach in die Stunde, einfach weil wir Spass hatten an der Musik. Ich habe dann noch in einem Chor gesungen und das ist sehr, sehr schöne Momente gewesen. Ich habe dann auch noch Theater gespielt. Das Musische war halt dann schon bei mir recht dominant gewesen. Ich glaube, du hast ja schon lesen, bevor du in die Schule gekommen bist. Und Bücher waren eine Art auch Zuflucht gewesen, oder einfach wahnsinnige Quellen für dich. Irgendwann hast du gewusst, hey, ich will mal Detektivin werden. Was hat denn das geweckt? Oder wie bist du auf das gekommen? Du hättest auch sagen, hey, ich werde Sängerin und ich werde irgendetwas im musischen Bereich. Ja, also das stimmt. Ich habe mir selber Lesen beigebracht, noch vor der ersten Klasse. Ich habe immer so an einem Haus vorbeilaufen, wo Fisch Müller angeschrieben war. Ich wusste, das heisst Fisch Müller. Und ich dachte, es gibt doch noch ganz viele andere Buchstaben. Bitte zeigt mir doch die mal. Und dann habe ich den älteren Kollegen gefragt und habe von so einer Jasstafel, die einen Spalt hatte, habe ich ihr anlehren schreiben. Also, und dann habe ich gedacht, das muss mehr, ich muss das können. Und dann, habe ich halt irgendwann meiner Mutter einfach vorgelesen. Und sie hat so ein bisschen gestaunt, woher sie das jetzt kann. Und dann hatte ich das Ziel, es hat eine Serie Jan und die Detektive. Und die waren aber erst ab der 5. Klasse. Und die wollte ich lesen. Enid Blyton habe ich reingezogen. Geheimnis um. Einfach so Kinderkrimis. Das hat mich schon dann wahnsinnig fasziniert. Detektivin war aber dann nicht so das Ziel, sondern in meiner kindlichen Naivität wollte ich eigentlich Theologie studieren. Einfach nur darum, weil die Pfarrhäuser alle so schön gefunden haben, die alten Villen. Und ich fand, ja, da musst du am Sonntag nur arbeiten und wohnst in einem wunderbaren Haus. Mit einem schönen Klang. Okay. Ja, und am Sonntag kann man noch ein bisschen Musik machen in der Kirche. Das ist doch super. Also diese Naivität hatte ich auch dann noch gehabt. Und bin dann einfach ins Gimmick gegangen, weil ich einfach mehr wissen wollte. Und dann in der 5. Klasse habe ich das Bibliothekskärtchen bekommen, bin in Mela in die Bibliothek gefahren. Juhu, endlich Erwachsenenbücher, noch viel spannender. Und dann bin ich glücklich gewesen. Du bist später dann nicht Theologin, sondern Strafrechtlerin geworden an der Uni Bern. Bist auch noch in der Forschung. Hast du schon mit 21 bei der Kripo Solothurn angefangen. Recht ein spannender Weg. Wenn du zurückschaust, würdest du das noch mal gleich machen oder dir einen Job fernab von allen Abgründen suchen? Was hättest du? Das ist noch schwierig, weil es eine sehr hypothetische Frage ist. Ich habe dann, was darum gegangen ist, welches Studium zu machen, habe ich so ein bisschen geschwankt zwischen Medizin und Jus. Medizin dann ist natürlich schon schwierig gewesen, wegen Numerus Clausus. Wegen dem Ganzen bin ich nicht sehr gut gewesen, dann in Naturwissenschaften. Ich dachte eben, die Musik nebendran, Spörtler nebendran, das wird schwierig. Dann muss ich irgendwann weit weg von Solothurn ein Zimmer haben. Und ich bin halt im Herzen Solothurner, auch schwierig. Und dann habe ich mich für die Jus entschlossen, bin aber nicht sehr begeistert von diesem Studium. Es hat mich recht einfach trocken gedunkt. Und dann habe ich eben einfach immer Jobs gesucht und habe wahnsinniges Glück gehabt, dass ich am richtigen Ort an einer Konferenz war mit meinem Strafrechtsprofessor und dort nachher eine Stelle heimgebracht habe, eine Praktikumsstelle im Strafrecht. Und ich war dann auf der Jugendanwaltschaft gewesen, ein Jahr lang als ausserordentlicher Gerichtsschreiber und von dort auf die Kriminalpolizei wechseln. Und dort habe ich gefunden, jawohl, das ist es. Dort ist mir wohl, dort gefällt es mir. Ich will Verantwortung übernehmen, ich will etwas bewirken. Und das war genau das, was mir gepasst hat. Und darum war auch klar, mein Wunsch immer, ich will wieder zur Polizei zurück. Wie bleibt man gesund nach so vielen Jahren schon, du hast vorhin das Grusen gesagt, oder grausame Realitäten einfach zu sehen? So. Bilder, wo ich glaube, die kann man schon mit einem Automatismus irgendwie handeln oder Taktiken. Du hast deine Werkzeuge, um mit dem umzugehen. Aber wie bleibt man gesund auf die Dauer in diesem Job? Sie hat jetzt nie das Problem gehabt, dass sie irgendwie etwas gemerkt hätte. Vielleicht bin ich einfach besonders widerstandsfähig. Aber ich habe natürlich ich sage, ich habe ein sehr gutes Umfeld. Ich habe langjährige, sehr, sehr gute Freunde, die überhaupt nicht aus diesem Bereich kommen, wo ich einfach auch sehr abgelenkt bin, habe ganz viele andere Interessen. Es ist halt einfach Leidenschaft, es brennt in mir, das Feuer brennt immer noch. Für menschliches Verhalten, für Sachen aufklären, ermitteln, grübeln.
das ist eben die Neugier auf Neues. Das ist etwas, was mich sehr ausmacht. Und ich denke, darum macht es mich auch nicht krank. Das, was du gerade angesprochen hast, was du eben auch noch bist, wenn du nicht Cold Cases löst, ermittelst, forschst, dann ist dein Herz bei der Musik und bei der Kunst. Und Musik möchte ich schnell ansprechen, Heavy Metal, du growlst fürs Leben gern. Zum erklären, was das ist, wer das noch nie gehört hat. Es ist tiefer als... Also ich glaube, ihr werdet jetzt das Ding hören. Wow! Das habe ich nicht Teil davon, jetzt halt ohne Musik. Das ist ein bisschen komisch, vielleicht so ein bisschen aus dem Zoo, aber nein, es ist natürlich nicht nur das Scroll. Ich habe natürlich von meiner Ausbildung eine klassische Musikausbildung mit Klavier und Gesang. Und das war gar nichts von Growlen. Aber zwischen müssen wir es einfach raus und es geht darum, Spass zu haben auf der Bühne. Für mich muss es nicht perfekt tönen. Ich muss die Leute mitnehmen, die denen Freude geben, dass sie auch einen Moment vielleicht ihre Sorgen vergessen, dass ich sie mitnehmen kann. Einfach mit gutem altem Rock oder zum Teil auch mit eigenen Songs, wo es halt einfach muss zünden und wo ich Freude habe, wenn ich strahlende Gesichter sehe. Du hast immer wieder Bands und Auftritte. Was hat das gemacht mit dir? Also ist das auch eine Art, wir haben vorher von Ventil und Abschalten geredet, ist das eine Art Tanken für dich? Ja, das ist wirklich etwas, was mir wahnsinnig viel bedeutet. Auch wenn ich jetzt heute im Moment ist sehr so ein bisschen ruhiger geworden, von dem Herbst wieder an, mit einem neuen Projekt. Aber so einfach ein Abend lang Musik mitgehen, mitsingen, irgendwie auch so ein bisschen vergessen. Das ist wie Ferien fürs Hirn, Ferien von schlechten Gefühlen, wo einfach nur noch gute Gefühle rum sind. Mit Kollegen zusammen, ich mache keine Soloprojekte, immer mit guten Leuten zusammen, wo man auch wieder irgendeine andere Erfahrungen kennenlernt und so. Das ist schon ganz toll. Neben dem machst du auch noch Bilder, Kunst, Malen. Auch das gibt dir eine Art von Kraft. Ja, sehr. Also im Moment ist das Malen und vor allem das Zeichnen für mich ganz wichtig. Ich koche nicht gerne und ich kann nicht gut kochen, darum male ich einfach alles in Küche. Und darum heisst das Hell's Kitchen Art. Dorther kommt der Name. Es sind so verschiedene Stilrichtungen. Das eine, das sind schwarz-weisse Zeichnungen. Die sind recht surreal. Dort geht es darum, eben, wenn ich viele Sachen, so Szenen aus dem Alltag verarbeite. Das ist nicht nur Job, sondern sonst auch etwas. So, also zum Beispiel hat mir eine schwer sehbehinderte Frau letztens gesagt, schau, meine Augen sind meine Hände. Und das hat mir so Eindruck gemacht, dass die Metapher, dass ich das einfach malen musste. Weil das etwas, was ich extrem schätze. Und der Umgang mit der Beeinträchtigung extrem schätze, das hat mich ganz, ganz fest berührt. Andererseits hat es sehr viele halt Totenschädel drauf. Es hat viele Augen drauf, weil ich nicht so gut Augen zeichnen und halt mal geübt habe. Inzwischen ist es ein bisschen surrealer geworden. Aber die Zeichnungen sind so die Verarbeitungszeichnungen, die zum Teil recht düstere Motive haben. Das meiste ist halt Schwarz-Weiß-Kohle. Und dann gibt es die farbigen, die fröhlichen, wo ich einfach verschiedene Techniken ausprobiere, die lebendig sind, wo ich sehr viel, aber auch abstrakte Figuren drauf mache, die keine Gesichter haben. Und das ist ein bisschen ähnlich wie bei Musik. Ich mache diesen Figuren extra keine Gesichter, damit der Mensch, der das Bild anschaut, kann seine Emotionen in das Bild hineingeben und für sich kann eine Bedeutung herauslesen und vielleicht für sich kann etwas loswerden oder möchte loswerden. Das ist so ein bisschen der Hintergrund von Hell's Kitchen Art. Ich fahre weiter mit, mal schauen, was passiert. Ich bin noch recht in der experimentellen Phase. Super spannend. Nach all dem, was wir jetzt auch diskutiert haben in dieser Stunde, nach all dem, was du erlebt, gesehen und untersucht hast, was ist denn das Gute im Menschen? Wie glaubst du das? Also das Paradebeispiel war, wenn ich mit meinen Kindern, als sie noch klein waren, wirklich zum Teil schlimme Tage, trotz Phasen, jetzt mache ich das einfach nicht mehr. Und dann sind sie am Abend im Bett und sie haben geschlafen. Und ich habe die Kinder angeschaut und habe so viel Kraft bekommen. Und einfach gewusst, hey, es ist gut, es kommt gut. Oder eben, wenn ich jemanden sehe, strahlen. Oder wenn ich merke, irgendjemand tut jemandem etwas zu lieb oder tut mir etwas zu lieb. Ich denke, ich bin davon aus, dass wir nicht von Natur aus böse sind. Ich denke, dass wir einfach gewisse Prägungen haben, die halt je nach System mehr oder weniger auf eine oder auf die andere Seite rausschlagen. Aber ich denke, gerade wenn man Kinder sieht, die sind nicht böse. Die sind nicht böse. Sie sagen, Kinder werden als Riesen geboren und zu Zwergen gemacht. Manchmal ist das System.
Und das habe ich mir immer Mühe gegeben, dass meine Kinder junge Zwerge werden. Dass sie wachsen an sich selber. Und ich denke, das ist so, kann man auch verallgemeinern auf die Gesellschaft. Es haben so viele Leute haben so viel Potenzial, was sich vielleicht nicht trauen. Oder einfach durch ihre Lebensumstände plötzlich so einen negativen Fokus bekommen. Das finde ich super schade. Weil es hat immer eine positive Seite. Und klar, manchmal tut es halt weh, manchmal hat man halt die Arbeit, manchmal sind wir fragile. Aber es gibt etwas Gutes daraus raus. Und das muss man sehen. Dort drauf ich meine Energie. Ich will nicht meine Energie auf Wütung sein oder auf Gewalt oder was auch immer. Das bringt es nicht. Sondern konstruktiv, positiv denken, so das Leben. Und das steckt an. Du wirst diesen Sommer 60. 59 plus, bitte. 59 plus. Was wünschst du dir? Materiell oder ideell? Du darfst alles sagen. Was steht auf der Wunschliste von Christian Trapp? Dass allen, die mich gerne haben und für mein Umfeld, dass es denen gut geht, dass sie glücklich sein können, dass sie ihre Erfüllung finden und zufrieden sind. Das ist so mein ideeller Wunsch. Und mein materieller Wunsch ist, dass ich ein eigenes Atelier habe zum Malen. Dass ich hier irgendwie so eine Hilfe bekomme von Freunden, Kollegen, die mir helfen, hier ein bestehendes Hütte umzubauen. Und dass ich dann dort kann wüten und wirken. Natürlich auch, dass es beruflich weitergeht, dass ich noch ganz, ganz lang kann in meinem Job arbeiten kann, dass ich auch noch ganz viel Neues lernen kann, neue Welten kennenlernen kann. Aber sonst bin ich ein sehr glücklicher Mensch. Also, eben grosse materielle Wünsche habe ich gar nicht so. Und mir geht es so gut. Sehr inspirierend. Das ist der Fokus mit der Kriminologin Christian Trapp. Falls ihr Feedback, Fragen, Inputs habt, schickt uns ein Mail, fokus@srf.ch. Und SRF hat übrigens eine spannende Doc-Reihe über Cold Cases gemacht. Spannend, packend, wirklich empfehlenswert. «Mysteriöser Tod in Istal» heisst das. Das ist eine SRF True Crime Serie. Findet ihr auf Play SRF oder auch in den Shownotes, also im Artikel zu dieser Sendung. Mir bleibt ein grosses Dankeschön an dich und deine Offenheit. Danke vielmals, Christian, dass du mich mitgenommen hast und uns mitgenommen hast in deine Welt. Und uns bleibt, glaube ich, also wenn du einverstanden bist, der Boss, der Bruce Springsteen hast du mitgebracht in deiner Playlist, «The River». Wieso ist dir der Song so wichtig? Wieso hast du den mitgebracht? Nicht nur wegen dem Boss, sondern der Hintergrund ist eigentlich der, ich hatte einen ganz, ganz schweren Autounfall gehabt, wo das Lied rausgekommen ist, habe das ganz knapp überlebt, habe sehr, sehr lang liegen müssen und habe mir gewünscht, dass ich «The River» bekommen habe. Und die LP dann noch, die ist wirklich auch Tag und Nacht fast gelaufen. Und «The River» ist so, später die erste Frage aufgekommen sind, ist ein Traum, der nicht in Erfüllung geht, ist das eine Art Logie? Haben wir Entscheidungen, die wir in jungem Alter treffen oder irgendwann treffen, die nachher unser Leben so prägen, dass wir eben, wie deine Frage vorhin, was wäre gewesen, wenn? Der Fluss ist trocken, der River ist dry. Das Wasser geht nebeneinander durch und dort ist es schön und dort muss man hinschauen. Eben, es bringt nichts, irgendwie quasi in diesen alten, verhockten Strukturen sich zu bemitleiden oder irgendwelche Sachen nachzutrauen. Nein, eben der River, es läuft, das Leben ist ein Fluss. Und manchmal mit dem Fluss gehen, manchmal halt auch gegen den Fluss. Weil es einfach nötig ist. Und darum ist einfach der River ist für mich so auch sehr ein Stück, das mir ganz, ganz nahe ist. Danke vielmals für das Gespräch. Merci. Ja, danke dir, liebe Katrin. I come from down in the valley where mister, when you're young, they bring you up to do like your daddy done. Me and Mary, we met in high school when she was just 17. We drive out of this valley down to where fields were green. We go down to the river and into the
the aisle. No flowers, no wedding dress. That night we went down to the river. Then into the river we dive. Oh, down to the river we did ride. Yeah, yeah. Got a job working construction for the Johnstown Company. But lately there ain't been much work on account of the economy. Now all them things that seem so important, well, Mr. A vanished right into the air. Now I just act like I don't remember. Mary acts like she don't care. But I remember us riding in my brother's car, her body tan and wet down at the reservoir. At night on them banks I'd lie awake and pull her close just to feel each breath she'd take. Now those memories come back to haunt me. They haunt me like a curse. Is a dream alive that don't come true? Or is it something worse that sends me down to the river? Oh, I know the river is dry. That sends me down to the river tonight. Down to the river, my baby and I. Oh, down to the river we ride. Das war ein Podcast von SRF. Produziert im Auftrag der SRG.